Ich habe eine Idee. Ein Spiel. Ein Spiel? Ein Spiel? Ein Spiel? Ja. Oh, ich liebe Spiele. Nimm mich. Das Spiel geht so. Also wer am schnellsten aus den Fallen rausgehüpft ist, der hat gewonnen. Okay. Spiegel. Die Spielregeln. Die Tentakel darf man nicht berühren, nur die Schirme. Tentakel. Okay. Auf die Plätze fertig. Los. Nein. Nein. Warte. Warte. Dory, dichter. Du musst schon schneller sein, wenn du gewinnen willst. Dory. Nicht so schnell. Dory. Hui. Wir entgehen nur knapp dem Tod. Ja, das tun wir. Und wir finden es auch noch lustig. Ich kann das schon. Man muss nur aufpassen. Ja, pass auf, dass du nicht holst, wenn ich gewinne. Ah, das klappt ja wohl selber nicht. Wuh. Tja, sieht leider schlecht aus für dich. Ich bin eine Hochgeschwindigkeits-Rennschwimmmaschine. Trägt dir mein Gesicht gut ein, Dory? Dein Gesicht? Warum? Weil du von jetzt an nur noch meine Heckflosse siehst. Blickst du zurück und rüber. So. Der Klonfisch hat gewonnen. Juhu. Wir sind die Größten. Dory? Dory? Now watches the ships that go sailing.